Hallo alle miteinander. Der Herbst hat uns mittlerweile fest im Griff. Das Laub färbt sich bunt, die Sonne geht früher unter und es regnet immer häufiger. Da ist es draußen dann grau in grau, kalt und nass, ebenso richtig ungemütlich. Da greife ich doch immer gerne zu einer Tasse Kaffee. Aber mal ehrlich, was brauche ich denn, um im Regen draußen trotzdem eine gute Zeit zu haben? Richtig! Einen Regenschirm. Denn wenn ich so richtig im Regen stehe, dann verschleiert mir der Regen meine Sicht. Orientierung ist dann nicht mehr ganz so einfach. Da hilft ein Schirm. Der macht den Regen erträglich. Und was mache ich, wenn ich in meinem Leben mal wieder total im Regen stehe, der mir die Sicht verschleiert und ich die Orientierung verliere? Ich erinnere mich dann gern an einen Vers aus den Psalmen, aus der Bibel. Da heißt es: Wer unter dem Schirm des Höchsten sitzt und unter dem Schatten des Allmächtigen bleibt, der spricht zu dem Herrn: Meine Zuversicht und meine Burg, mein Gott, auf den ich hoffe. Unter dem Schirm des Höchsten hört der Regen nicht plötzlich auf. Der prasselt weiter. Aber unter dem Schirm des Höchsten finde ich Schutz. Unter dem Schirm des Höchsten komme ich zur Ruhe und finde meine Orientierung wieder. Da ist vielleicht meine letzte Klausur miserabel gelaufen. Oder ich bin bei einer Prüfung durchgefallen. Ja, das kenne ich auch. Da fühle ich mich dann so klein mit Hut. Ich habe das Gefühl, zu blöd zu sein und stehe dann da wie ein begossener Pudel. Da stehe ich dann wie im strömenden Regen. Dennoch macht Gott sich für mich sichtbar. Dennoch macht Gott sich auf die Suche nach mir. Denn auf Arbeit läuft vielleicht nicht alles. Vielleicht hast du einen Auftrag verloren, Unterlagen verlegt oder kommst mit den neuen Kollegen nicht so gut zurecht. Irgendwie hast du das Gefühl, da nicht oder nicht mehr am richtigen Platz zu sein. Vielleicht beschleicht dich das Gefühl, nicht oder nicht mehr dazuzugehören. Und da stehst du dann, wie im strömenden Regen. Dennoch macht Gott sich für dich sichtbar. Dennoch macht Gott sich auf die Suche nach dir, denn auch im Regen siehst du mich. Auch im Regen, selbst im Regen finde ich dich. Auch im Regen siehst du mich. Auch im Regen, selbst im Regen finde ich dich. Und dann bekommst du die Nachricht vom Tod eines geliebten Menschen. Das wirft dich völlig aus der Bahn, mehr als du das gedacht hast. Dir geht so vieles durch den Kopf und alles dreht sich wie ein Karussell. Du stehst wie im strömenden Regen und er strömt nicht nur auf dich ein, sondern aus dir heraus. Und dennoch macht Gott sich für dich sichtbar. Dennoch macht Gott sich auf die Suche nach dir. Denn auch im Regen siehst du mich. Auch im Regen, selbst im Regen finde ich dich. Auch im Regen siehst du mich. Auch im Regen, selbst im Regen finde ich dich.
Gott wird den Regen in deinem Leben nicht wie auf Knopfdruck abschalten. Aber er bietet dir seinen Schirm an. Der Regen prasselt dann erstmal weiter auf dich ein. Klar, all die beschriebenen Situationen lösen sich nicht plötzlich in Wohlgefallen auf. Aber dieser Regen erreicht dich nicht mehr mit voller Wucht. Denn bei Gott findest du Zuflucht und Schutz. Boah, hört sich gut an. Ich kann dir allerdings nur erzählen, wie Gott mich erreicht, wenn ich im Regen stehe. Dann stellt er mir zum Beispiel Menschen an die Seite, die auf die eine oder andere Weise für mich da sind. Sei es mit einer Umarmung, mit einem netten Wort, mit einem Rat, mit einem Kuss oder so ähnlich. Oder es begegnen mir Sätze aus der Bibel, die in meine Situation genau reinpassen und mir auf einmal Kraft geben oder meinen Blick in eine ganz andere Richtung lenken oder mir eine völlig neue Perspektive auf alles schenken. Tja, und bei mir passiert sowas gerne mal beim Bogenschießen. Bei dir wird es vermutlich ganz anders aussehen. Vielleicht brauchst du ja den kleinen Klaps auf den Hinterkopf oder ein richtig gutes Lied im Radio oder einen Satz, der dir den Kopf wieder gerade rückt. Oder. Wie auch immer, wenn du im Regen stehst, verlass dich drauf, dass Gott dich auf gar keinen Fall im Regen stehen lässt. Nimm seinen Schirm an, denn wer unter dem Schirm des Höchsten sitzt und unter dem Schatten des Allmächtigen bleibt, der spricht zu dem Herrn: Meine Zuversicht und meine Burg, mein Gott, auf den ich hoffe. Der Regen in deinem Leben wird nicht auf Knopfdruck verschwinden, genauso wenig wie der Regen in der Natur. Er wird vermutlich noch eine ganze Weile auf den Schirm oder an die Fenster deiner Burg prasseln. Aber es kommt die Zeit, da bricht sich die Sonne wieder eine Bahn durch die Wolken und begrüßt deine Hoffnung mit einem bunten Regenbogen am Himmel. Denn wer unter dem Schirm des Höchsten sitzt und unter dem Schatten des Allmächtigen bleibt, der spricht zu dem Herrn: Meine Zuversicht und meine Burg, mein Gott, auf den ich hoffe. Amen. Einen kleinen Teil eines Liedes hatte ich in der Andacht ja schon gesungen. Jetzt also das ganze Lied, auch im Regen von Rosenstolz. Zersäg den Ast, auf dem du sitzt. Spring ab, fang an zu laufen. Das kann ich für dich nicht. Lass von dir hören, wenn's soweit ist. Du musst dich auch nicht ändern. Es ändert sich für dich. Ich weiß so, es wird regnen und hört so schnell nicht auf. Glaub mir,
diesem Nirgend raus. Auch im Regen siehst du mich. Auch im Regen, selbst im Regen finde ich dich. Auch im Regen siehst du mich. Auch im Regen, selbst im Regen finde ich dich. Auch im Regen siehst du mich. Auch im Regen, selbst im Regen finde ich dich. Und nun lade ich dich ein, mit mir gemeinsam zu beten. Mein Gott, ich kenne Situationen in meinem Leben, in denen ich wie im strömenden Regen stehe. Dann will ich nach deinem Schirm greifen, bei dir Zuflucht suchen und mich vor dem Unwetter in deiner Burg in Schutz bringen. Danke, dass du mich gerade in solchen Zeiten suchst, durch meinen Regen gehst und mir deinen Schirm bringst. Danke, dass ich mich darauf verlassen kann, dass du, Gott, mich nicht im Regen stehen lässt. Amen. Tja, du stehst vielleicht gerade im Sonnenschein in deinem Leben. Dann heb dir diese Gedankenstöße aus der Andacht für Zeiten auf, in denen es bei dir regnet. Und wenn du gerade im Regen stehst, dann lass dich von Gott finden und greif nach seinem Schirm. Denn wer unter dem Schirm des Höchsten sitzt und unter dem Schatten des Allmächtigen bleibt, der spricht zu dem Herrn: Meine Zuversicht und meine Burg, mein Gott, auf den ich hoffe. Auch im Regen